Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Heute im Studio Susanne Holst. Er war das, was man gerne als Multitalent bezeichnet, Volker Lechtenbrink. Erfolgreich auf der Bühne und vor der Kamera, die deutsche Stimme von Kris Kristofferson und Burt Reynolds, Regisseur, Intendant, Sprecher und Sänger. Das alles über einen Zeitraum von mehr als 60 Jahren. In dem Antikriegsfilm Die Brücke debütierte Volker Lechtenbrink 1959 als Filmschauspieler. Jetzt ist er im Alter von 77 Jahren in seiner Wahlheimat Hamburg gestorben. Ein Künstler mit vielen Berufen. Das heißt immer wieder fragen, das ist wagen, nicht nur klagen. Volker Lechtenbrink. Er gilt zeitlebens als Rebell und Frauenheld und gefällt sich in dieser Rolle. Ein Markenzeichen, seine tiefe Stimme. War ich beim Schlachter, vier Damen stehen da so. Und der Schlachter sagt, so, meine Damen, Sie sind dran. Er sagt, nee, sagt nicht, wir bleiben noch ein bisschen, bis Herr Lechtenbrink bestellt hat. Wir wollen die Stimme hören. Der Durchbruch 1959 mit dem Antikriegsfilm Die Brücke. Der in Ostpreußen geborene Lechtenbrink ist da erst 14 Jahre alt und spielt einen der sieben Jungsoldaten, die eine Brücke verteidigen sollen. Lass dich mal an, ihr Schissenmast! Der Film, internationaler Leinwanderfolg. Wir waren in Amerika, wir waren in Frankreich und so und da lagen uns Hollywood-Stars zu den Füßen. Mit 21 Jahren gewinnt Lechtenbrink den renommierten Hersfeld-Preis der Bad Hersfelder Festspiele, deren Intendant er später wird. Auch am Ernst-Deutsch-Theater in Hamburg ist er 3 Jahre Intendant. Die Hansestadt bezeichnet er als seine Heimat. Hier auch sein letzter öffentlicher Auftritt, die Verleihung des Gustav-Gründgens-Preises für Schauspieler im August. Dieser Beruf hat mich wahnsinnig glücklich gemacht. Hat mich ausgefüllt, hat mich gereizt, hat mich wachgehalten. Gestern ist Volker Lechtenbrink mit 77 Jahren an den Folgen einer schweren Krankheit gestorben. Licht geht an. Für Volker Lechtenbrink mit der Startnummer 6, der Titel Der Macher, die 6. Er ist ein Geber, er wird dir was geben, was sie vorher selbst nicht gekannt. Er ist ein Lehrer, er wird sie was lehren, was sie vorher selber nicht fand. Er ist ein Schmeichler, er wird ihr so schmeicheln, bis sie's glaubt, wie sehr er sie liebt. Denn er ist ein Nehmer, er wird, wo sie ist, immer da sein und nehmen, was sie ihm je gibt. Er ist ein Lieber, ja so Lieber, er wird mit ihr machen, was ihm grad beliebt. Er ist ein Spieler, der sie wie die Dame beim Schach auf das nächste Feld schiebt. Er ist ein Schwitzer, er wird sie beschwatzen, bis sie alles glaubt, was er sagt. Denn er ist ein Führer und er wird sie verführen zu Dingen, die ich nie, ja niemals gewahrt. Er ist ein Macher, er wird ihr was vormachen, bis sie dann gar nichts mehr selber machen kann. Sie lässt ihn machen, denn sie ist ihm hörig, ist schon in seiner Macht. Gib mir deinen Whisky, dann erzähl ich, wie es war. Also gab ich ihm die Flasche. In Sekunden war sie leer, dann wollte er eine Zigarette und einen tiefen Zug nahm er. Seine Backenknochen malten, seine Augen trafen mich. Er sagte, willst du das Spiel spielen? Spiel es richtig so wie ich. Willst du immer überleben? Musst du wissen, was du weggibst und das Richtige behalten und sei nie zu brav. Denn man sollte alles wagen und die Sicherheit vergessen. Und muss ich einmal sterben, am schönsten wär's im Schlaf. Nimm deine Karte, lass sie nicht warten. Dann musst du lächeln und dann mach dein Spiel. Und zähle dein Geld nie,
wenn du am Tisch sitzt, denn sonst könnten sie denken, du hast nicht mehr viel. Leben so wie ich es mag, Leben spüren Tag für Tag. Das heißt immer wieder fragen, das ist wagen, nicht nur klagen. Leben so wie ich es mag. Ich liebe manche Kämpfe, lieber Kampf als all die Krämpfe, davon kriegt man ein Geschwür. Und ich hasse leise Treter und auch Obrigkeitsanbeter, sie können alle was dafür. Und ich liebe Diskussionen über Dinge, die sich lohnen, lass mich überzeugen. Doch so laschen Argumenten, so wie Sicherheit und Renten, will ich mich nun mal nicht beugen. Leben so wie ich es mag. Leben spüren Tag für Tag. Das heißt nicht nur alles schlucken, das heißt auch gucken, nicht ducken. Leben so wie ich es mag. Und ich hasse die Selbstgerechten, diese echten Schlechten, die ihre Kinder heute noch hauen. Dafür liebe ich die Rahn, die sich ihren Stolz bewahren, denen kann man noch vertrauen. Und ich hasse alle Zwänge, hasse Muff und Enge, den Satz, das tut man nicht. Lieber geh ich stets aufs Ganze, nutze jede Chance, auch wenn mir's den Hals mal bricht. Leben so wie ich es mag. Leben spüren Tag für Tag. Das heißt immer wieder fragen, das heißt wagen, nicht nur klagen. Leben so wie ich es mag. Wohnen, wo es nicht lärmt, Hunde, die noch bellen, schöne, hohe Wellen. Ich mag Whisky ohne Eis, Böll, der so viel weiß, Essen scharf gewürzt und nichts überstürzt. Ich mag Country-Songs und Rock, Skat mit Ramsch und Bock, lang spazieren gehen, Winde, die stark wehen, all das mag ich. Und ganz doll dich. Ich mag Breitner und sein Spiel, Kinder mit Gefühl, Freunde mit Verstand, Bockwurst aus der Hand. Ich mag Mozart, Malerbach, Skilaufen und Schach, Pokern nächtelang, Trennung ohne Zank. Ich mag Zärtlichkeit und Lust, Frauen selbstbewusst, Lachen übern Scherz, Omis mit viel Herz, all das mag ich. Und ganz doll dich.